Mann, so ein toller Zirkus. Ah, was für ein Quatsch. Wir gehen doch heute in den Zirkus, Patterson, oder? Oder? Wir gehen doch bestimmt, ja? Klar, das habe ich dir doch versprochen. Ich wollte bloß sicher sein, dass du es nicht vergessen hast. Wie sollte ich das vergessen können? Du redest schließlich die ganze Woche lang, jeden Tag von nichts anderem. Ja, aber alte Männer haben manchmal ein schlechtes Gedächtnis. Da muss man sicher gehen, dass sie nichts vergessen. Hör mal, so alt und vergesslich bin ich noch gar nicht. Ich zeig dir mal was. Oh. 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 Was? Oh. Hep. Natürlich gehen wir in den Zirkus. Weshalb soll man einen Haufen Geld für den Zirkus bezahlen, wenn er bei dir umsonst ist? Zirkus Patterson. Na, wenn das nichts ist. Das ist gut für die Gesundheit und den Blutdruck. Hast du das gewusst, Gustavsson? Wenn du meinst, solange er dir nicht in den Kopf steigt. Eigentlich wollte ich nur mit dir über die Weidezäune sprechen. Aber da du so beschäftigt bist, können wir das ein andermal machen. Dieser Gustavsson taucht immer auf, wenn man ihn am wenigsten brauchen kann. Mach dir nichts draus, Patterson. Er ist bloß neidisch. Zirkus Patterson, das war wirklich gut. Sieh an, da kommt der richtige Zirkus. Der sieht aber nicht besonders toll aus. Hallo, schöner Fremdling. Ich? Na, Sie kommen doch heute Abend zur Vorstellung, oder? Oh ja, ich liebe den Zirkus! Gib es zu, ein bisschen Angst hast du gehabt. Nicht die Bohne. Jetzt bin ich dran. Hallo? Jemand zu Hause? Ihr kapiert es einfach nicht. Ich bin ein blutrünstiger Tiger. Tja, du bist bloß ein mickriger Bauernkater. Vielleicht kannst du ja Spatzen und Fische erschrecken, aber ganz bestimmt keine Hühner. Wartet es nur ab. Ich bringe aus dem Zirkus meinen Verwandten mit, den Tiger. Dann könnt ihr was erleben. Habt ihr vielleicht auch so eine alberne Mütze auf dem Kopf? Fang mich doch, Tiger! Miau! Du hast deine alberne Mütze verloren. Ich glaube nicht, dass man unbedingt baden muss, um sich für den Zirkus freizumachen, Findus.